Das ist ja der meiste Fehler bei den Maschinen. Und nein, die Schrauben werden nicht rund. Die Erklärung ist fertig. Was ist ein Plus, was ist ein Minus? Ja, siehst du? Filmst du mich jetzt oder was? Bescheuerter Hund. Roman, DDF 486. Hi Tobi, guten Morgen oder beschissener Morgen. Hallo Leute, wieder Longformat. Wir haben heute einen schönen sonnigen Dienstag. Meine Laune ist gestiegen, mein Kameramann fühlt sich aber irgendwie kacke. Und wir haben eine DDF 486 heute zur Reparatur. Eine meistverkauften Maschine. So. Der tut was, aber wenn ich das weitermache, fängt an zu brennen. Ich soll das damit aufhören. Er riecht schon. Also mit 100%iger Wahrscheinlichkeit ist es die Elektronik. Und da habe ich schon so ein kaputtes, genau das gleiche Ersatzteil hier rumliegen, auch kaputt. Das sieht man auch. Ich weiß nicht, ob hier oder da. Wenn die da Transistoren verbrennen, sieht so schön aus dann. Und das ist ja der meiste Fehler bei den Maschinen. Außer jetzt noch das Getriebe auch kaputt geht. Es gibt ja DHP 486 und DDF 486. Der einzige Unterschied ist ja, bei DHP 486 haben wir eine Schlaghammerfunktion, bei DDF 486 nicht. Und das ist ohne Schlaghammerfunktion. Wir bauen das jetzt auseinander. So. Ich rutsche immer schon wieder nach irgendwo hin. Hauptsache nicht mittig, Alter. Und nein, die Schrauben werden nicht rund. Ja. Getriebe kurz ausbauen. Ein bisschen kürzer machen. Ja. So sieht es im Inneren aus. Die Erklärung ist fertig. Also, wir haben hier einen Schalter, die Elektronik mit Stator zusammen verbaut, also Elektronikeinheit sozusagen, das Getriebe mit Bohrfutter. Das prüfe ich dann später, ob das noch in Ordnung ist, aber hier jetzt, der Defekt liegt eigentlich an der Elektronik, weil da gar keine Funktion gegeben ist. So, die gehen meistens nicht kaputt. Meistens könnte auch sein, dass die doch kaputt sind, weil da zum Beispiel die ganzen Lamellen irgendwann abspringen, wenn das irgendwo hackt und irgendwie nicht richtig steckt. Dann müsste man das austauschen, aber das ist, wie sagt man das, in wenigen Fällen kommt das vor. Bei wenigen Fällen, schwere Sprache, ne? In wenigen Fällen kommt das vor. Gottverdammte Scheiße, ich kann das nicht aussprechen. So, jetzt reiße ich einfach alles hier raus. Die Lampe abstecken. Wo ist denn mein ganzes Werkzeug? Lass mir das bitte hier. Ich bin nicht vorbereitet. Es ist noch 9 Uhr und ich bin noch ziemlich gut gelaunt. noch. So, jetzt einfach den Schalter hier abstecken. Also. Und die Kontaktplatte. So, hier sieht man noch nicht, dass es durchgebrannt ist. Gott sei Dank, sonst wird es hier stinken wie sonst was. Aber das ist defekt. Ein neues Ersatzteil. Jetzt zur Erklärung, warum die jetzt so viel kaputt gehen. Die sind an sich sehr gute Geräte, aber werden viel zu oft missbraucht für irgendwelche Anwendungen, wo die nicht dazu gedacht sind. Gut, die ist schon eine starke Maschine, aber an sich, wenn man das jetzt versucht, das als Schlagbohrhammer zu missbrauchen, dann ist es halt beschissen. Es geht dann meistens geht bei solchen Sachen entweder Elektronik oder Getriebe kaputt. Ansonsten kann hier nichts kaputt gehen. Ja, ist ja auch nichts mehr da, so gesehen. Bei der Kontaktplatte sieht man, dass wir hier ein Plus-Minus-Pol haben und die Erdung noch dazwischen. Rot geht dann auf Plus. Was nicht für alle selbstverständlich ist. Habe ich auch schon mitbekommen, so öfters mal, wo die sitzen und was ist ein Plus, was ist ein Minus? Okay, dann weiß man, die sind nicht bei mir in der Werkstatt geeignet, die Leute zu arbeiten. Das war Mareks Frage eigentlich. So, einfach draufstecken. Zack, jetzt.
Kabel so verrücken, dass die mir dann auch nicht stören. Jetzt Schalter. Noch drauf machen. Erstmal die mittleren. Steuerknopf. So rum. So, und die Maschine ist fertig. So, habe ich jetzt meinen Anker hingetan, da ist er. Zack, muss man aufpassen, dass man sich die Finger nicht verklemmt. Hier ist die Lampe da rein, bloß nicht vergessen, wird nicht passieren, wenn man die vergisst, aber trotzdem. Dann sieht man bei den Arbeiten nichts. So, einfach draufpacken. Ich mache das anders. Lege ich schon mal ab. Die Elektronik erstmal hier reinfixen. Die Lampe. So. Jetzt nur darauf achten, dass die Kabel auch richtig liegen, damit die auch nicht beim Wiederschließen abgeklemmt werden. Und dann passt das ja schon. Ja. So, der ist drauf, der ist drauf. Der ist auch drauf. Einfach da reinstecken, keine Scheu, da ein bisschen heftiger reinzudrücken. Nicht mit spitzen Gegenständen. So. Getriebe noch draufsetzen. Das vernünftig da reinzupacken. Mein Getriebe muss schon gerade liegen. Alter, komm jetzt rein. So. Das bisschen hier fester rumrücken und gucken, dass das auch bündig sitzt. So, das hier rein. Ja, den mal nicht vergessen. Gesundheit. Warte kurz. Nach dem Nieser schön die Bazillen jetzt hier verteilen, damit die Leute auch was davon haben. So, jetzt nochmal alles durchprüfen, ob es richtig sitzt. Die Kabel müsste man da ein bisschen alles fester reinsetzen und fertig ist die Geschichte. Draufpacken, zusammenschrauben und wir haben fertig. Ja, siehst du, schon verteilt sich das. Und ich habe davon heute noch 10 Stück rumzulegen. Und ja, noch zu den Kommentaren zum letzten Video, dass ich die Geräte noch nachhinein putzen soll. Wer bezahlt mich denn dafür, Leute? Dass ich die Geräte, vor allem, das sind ja die Geräte, die meistens so letzte Maschine war, diese HR4010, ne, die große Bohammer Maschine. Da sieht man, dass die aus einer Baustelle kommt. Wenn ich die auch putze, die ist am nächsten Tag genauso dreckig nach der Benutzung wie vorher. Also, wozu? Vor allem müsste man für die Leute, also die Geräte, die ihr besitzt, könnt ihr auch putzen, also ab und zu. Das schadet nie. Aber bloß nicht mit Wasser. Ja, der hat ja auch nämlich eins mitgebracht. Es ist unter Wasser gekommen, jetzt funktioniert es nicht mehr. Alter, bist du bescheuert? Das ist genau die gleiche Maschine, wo er Motorboot betrieben hatte. Klar funktioniert es nicht mehr. Ein kurzer Vorhercheck. Ah. Siehst du, ich habe vermutet gehabt, aber nein. Nein, das ist an sich immer gut, aber ich muss ja sowieso noch nachhinein eine Prüfung machen. Also da jetzt in so einen fetten Bohrer reinsetzen und irgendwo reinbohren, dass das nicht durchrutscht die ganze Zeit. Ich prüfe das jetzt, wenn es alles okay ist, dann bleibt das so. Und wenn nicht, dann tausche ich noch das Getriebe dazu. Ist ja sowieso garantiefrei. Filmst du mich jetzt oder was? Ja. Bescheuerter Hund. Ja, ich baue jetzt einfach A. So. Zweite Geschwindigkeit. Wir machen hier alles dreckig, Alter. Ah, sieht gut aus.
Also man muss ja auch beachten bei den Geräten, dass man jetzt nicht wenn man etwas bohrt und das noch im Dreh ist, das Gang umschaltet. Das Getriebe geht dann öfters mal kaputt, deswegen, wenn man so zwischen hin und her schaltet die ganze Zeit. Also erstmal stehen bleiben, dann richtig reindrücken, weiter benutzen. Richtig wieder reindrücken, weiter benutzen. Nein, es ist okay. Also kurz jetzt zur Info wegen diesen ganzen Elektronikgeschichte. Das wird ja bei Makita wahrscheinlich demnächst so kommen, dass diese Einheit, also dieser Stator, separat von Elektronik verkauft wird. Das Teil, und das wird ja schon dann günstiger sein, weil das an sich kostet schon 80 Euro, glaube ich. Nettopreis natürlich. Dann ist das ja für Kostenvoranschläge lohnt sich das gar nicht, so gesehen. Also wenn das jetzt außer Garantie ist, das zu reparieren, solche Maschinen ist eher... Was ich dann demnächst selber versuche, wenn ich mal Zeit gewinne, man könnte die auch selber reparieren, weil da ist ja meistens nur ein Transistor durchgebrannt ist. Aber da hier alles mit Harz zugegossen ist, ist es schwer dran zu kommen. Und ich überlege mir jetzt irgendwas, wo ich dann dieses Harz dann abbekomme. Vielleicht hat ja irgendjemand schon das versucht mal und schreibt mir in die Kommentare, ob das überhaupt möglich ist, das jetzt auszukratzen. Weil da würde so Kostenvoranschläge, Reparaturen deutlich günstiger machen, wenn ich da einfach nur ein paar Transistoren umlöte oder das ganze Teil zu tauschen. Das ist ja ein großer Unterschied, weil die Transistoren kosten ja 1 Euro bis 2 Euro pro Transistor und das war's. Wenn irgendeine Ahnung hat, wie man die Kacke hier rausbekommt, würde ich schon sehr dankbar sein. Ich bin zurzeit ratlos, aber weil sonst hier gar nichts kaputt geht. Also diese Stator-Einheit ist an sich so stark, weil die Wicklungen sind schon ziemlich dicke hier. Ich habe noch keinen gesehen, wo hier eine Wicklung verbrannt wäre. Das ist meistens der Transistor, der hier kaputt geht. Und das war's. Liken, abonnieren, nicht vergessen. Glocke, scheiß auf Glocke, Junge. Hauptsache abonnieren und gucken, Junge. Gucken. Das war's. Jetzt mal eine rauchen gehen, ne? Zwei ist besser.